Grüß Gott. Ein Gedicht von Novalis. Ein Kind voll Wehmut und voll Treue, verstoßen in ein fremdes Land, ließ gern das Glänzende und Neue und blieb dem Alten zugewandt. Nach langem Suchen, langem Warten, nach manchem mühevollem Gang, fand es in einem öden Garten, auf einer längst verfallenen Bank. Ein altes Buch mit Gold verschlossen und nie gehörte Worte drin, und wie des Frühlings zarte Sprossen, so wuchs in ihm ein innrer Sinn. Und wie er sitzt und liest und schaut in den Kristall der neuen Welt, an Gras und Sternen sich erbaut und dankbar auf die Knie fällt. So hebt sich sacht aus Gras und Kräutern bedächtiglich ein alter Mann im schlichten Rock und kommt mit heiterem Gesicht ans fromme Kind heran. Bekannt, doch heimlich sind die Züge, so kindlich und so wunderbar. Es spielt die Frühlingsluft der Wiege gar seltsam mit dem Silberhaar. Das Kind fasst bebend seine Hände, es ist des Buches hoher Geist, der ihm der sauren Wallfahrt Ende und seines Vaters Wohnung weist. Du kniest auf meinem öden Grabe, so öffnet sich der heil'ge Mund. Du bist der Erbe meiner Habe, dir werde Gottes Tiefe kund. Auf jenem Berg als armer Knabe hab ich ein himmlisch Buch gesehen und konnte nun durch diese Gabe in alle Kreaturen sehen. Es sind an mir durch Gottes Gnade der höchsten Wunder viel geschehen, des neuen Bundes geheime Lade sahen meine Augen offen stehen. Ich habe treulich aufgeschrieben, was innere Lust mir offenbart, und bin verkannt und arm geblieben, bis ich zu Gott gerufen ward. Die Zeit ist da und nicht verborgen, soll das Mysterium mehr sein. In diesem Buche bricht der Morgen gewaltig in die Zeit hinein. Verkünder der Morgenröte, des Friedens Bote sollst du sein, sanft wie die Luft in Harf und Flöte,
hauch ich dir meinen Atem ein. Gott sei mit dir, geh hin und wasche die Augen dir mit Morgentau, sei treu dem Buch und meiner Asche und bade dich im ewigen Blau. Du wirst das letzte Reich verkünden, was 1000 Jahre soll bestehen, wirst überschwänglich Wesen finden und Jakob Böhmen wiedersehen.